hört ihr das? Ja, ist ein quietschendes Geräusch durch das Gummilager im Querlenker. Ja, und auf der anderen Seite kann man da sogar rausziehen. Daran seht ihr, ja, hier, ne, daran seht ihr, dass das auf jeden Fall schon durch ist. So, dieser Querlenker ist eine bekannte Sache, eine Krankheit von Smart. Ja, was passiert? Ihr seht das Gummilager, das ist schon hier durchgerissen. Ja, in dem, also die Hülse, die Führungshülse in dem Lager. Gummi wird halt porös, Gummi wird steif, Gummi wird hart. Ja, und dann hat man halt die Probleme, dass der irgendwann mal, ja, sich davon löst, Geräusche macht, ja, und. Also, jetzt kriegt er einen neuen Querlenker, da sind dann die beiden Lager neu, ja, schön und fertig. Man könnte auch die Gummilager neu machen, ja, warum ich den Querlenker